DW Deutsch lernen mit dem Deutsch-Trainer Listen and repeat. I am shy. Ich bin schüchtern. She is self-confident. Sie ist selbstbewusst. Sie ist mutig. I'm a coward. Ich bin feige. Er ist gelassen. I'm restless. Ich bin hektisch. I'm intelligent. Ich bin intelligent. Er ist dumm. Er ist dumm. Ich bin ehrgeizig. Er ist arrogant. Er ist arrogant. Er ist dumm. Ich bin temperamentvoll. Er ist dumm. Ich bin faul. Sie ist nett. Sie ist unfreundlich. Sie ist unfreundlich. Sie ist unfreundlich. Sie ist unfreundlich. Sie ist unfrei,